Musik Sonne, blauer Himmel, frühlingshafte Temperaturen. Die Stadt war im Marathonfieber. 7156 Läufer. Rechts und links der Laufstrecke mehrere zehntausend begeisterte Zuschauer. Der Start verlief reibungslos, die Läufer hochmotiviert. Ebenso die Schaulustigen. Von allen Seiten gibt es Zuspruch. Bereits nach einigen Kilometern trennte sich die Spreu vom Weizen. Und andere haben die erste Frühlingshitze unterschätzt. Hier läuft der Sieger vom Halbmarathon ein. Glücklich, aber abgekämpft, die Ankunft der Läufer des Halbmarathons. Und hier läuft der Sieger vom Hauptmarathon ein. Und hier läuft, oder besser gesagt, rollt überglücklich José Asvedo da Silva ein. Neben dem eigentlichen Lauf wurden den Sportlern und den Zuschauern einiges geboten. Zahlreiche Samba-Bands über die Stadt verteilt, sorgten für Rhythmus bei den erschöpften Läufern. Andere gaben vorzeitig auf. Die dritte Auflage des ING Europe Marathon war für alle Seiten ein voller Erfolg. Wir warten gespannt auf das nächste Jahr. Musik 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 Vielen Dank.